Okay. Komm mit ins Bild. Nein. Doch. Das ist heiß. Weißt du, so was ja, auf den Herd. Oh shit, das Herd. Das Herd. Leo. Ja, warte. Leo. Anna. Babygulasch. So, willst du den mal hier raus? 1 gegen 1. AfD. Rübergehen. So. Werbung machen für die Iglus? Was? Werbung machen für die Iglus? Nee. Nee. Wir machen keine Werbung für Iglo. Da ist Schweinefleisch drin. Wie viele willst du? Oh mein Gott, das verbrennt fast. Oh. Ja, verbrenn dich mal. Hör auf! Ich hab schon eine Verbrennung. Nein, hast du nicht. Muss man den nicht erst so von der einen Seite und dann von der anderen Seite machen? Ja, Na. steht das doch drauf. Du musst erst... Das ist nicht dein Ernst, Leo. Hier, tu die mal jetzt vernünftig hier rein. Ja. Am besten nicht auf den Herd. Oh, scheiße. Ja, und dann Fett in eine erhitzte Pfanne geben. Ich schneide schon mal was ab. Bei mittlerer Hitze 5 So, jetzt habe ich gecheckt. 5 bis 8 Minuten braten, dabei mehrmals wenden. Du brauchst dafür einen Lappen, da reicht kein normales Ding. Wenn ich sage, das reicht, dann reicht das auch. Okay. Soll ich da nicht zusätzlich noch Öl reinschütten? Nein! Nein, dann werden die ja richtig eklig. Ja! Nee, du musst Rainer! doch, Leo, du musst doch hier die das Ding hier anmachen. Hör Ich mal. mache jetzt ein Lagerfeuer. Sind die Kinder da schon drauf oder muss man die separat kaufen? Separat. Leo, wie geht denn eure... Achso, guck mal, ich hab's. Oder ist das zu laut? Nee, warte, mach mal an. Oh nein, die Ukraine! Ich muss helfen gehen.